bin natürlich wieder zurück mit einem neuen Video, natürlich. Und ja, um was es geht, okay? Let's do it. Meine Pink Panda Box. Oh shit, meine Adresse ist scheiße. Meine Pink Panda Box, okay? Wo steht das Pink Panda? Hier, seht ihr das? Und wenn du eine Blogger bist oder auch, ich glaube nicht, dass du ein Blogger sein musst, dass du weißt, was eine Bloggerbox ist. Und das ist jetzt meine erste Box, was ich mal überhaupt mal gekauft habe. Okay? Und ja, schauen wir mal einfach mal, was da drin ist. Ich habe noch nicht aufgemacht, wie ihr seht, reiße ich einfach mal auf. Oh, das schaut ja mal schick aus. Oh, schau, seht ihr das? OMG, das schaut ja mal schick. Schick, Promocode November. Oh, ich habe gleich auch eine Code bekommen. Rabat 5% Rabat. Maya von Pink Panda. PL, bist du mit deiner Bestellung zufrieden? Teile deine Foto oder Video in deinem sozialen Netzwerk und markiere uns in deinem Beitrag. Natürlich, das werde ich auch machen. Und natürlich, das ist meine Rechnung. Schöne Verpackung. Das Kleber-Ding, das macht jetzt alles kaputt, aber egal. Oh, diese blöde Kleber, was die da drauf haben. Seht ihr das? Oha. Das liebe ich. La la. Packets with love, okay? Pink Panda, okay? I get you. Okay, wir machen mal jetzt dich auf. Oh, yeah. Okay. Okay. I see you. I see what you're doing. Aber das ist nicht Pink, okay? Aber Pink ist eine meiner Lieblingsfarben, also I don't mind. Oh, was ist das? Love Color, made in peace. Oha. Welche Großmaß steht hier, aber welche Sprache ist das? OMG, keine Ahnung. Dual Color. Auf jeden Fall steht noch, was stand da nochmal? Was habe ich euch nochmal gelesen? Auf jeden Fall steht da Rosemark drauf. Aber sonst die andere Sache kann ich nicht lesen, weil das ist in eine andere Sprache. Aber das glaube ich mal, das ist eine Eyebrow Pencil. Das werde ich mal warten. Durch das mal diese Seite. Und kann ihr das sehen? Ich weiß nicht. Was ist das? Tempo Piece. Kama Ritual. Softly with releasing cleaning. Shed Marks. Also das ist Marks. Und das ist zweimal Power to Shed Marks. Ingredients. Masha, Turmeric, Sandalwood, das ist da drin. Und die hier ist Cucumbers, Kakao Butter. Okay. Schau mal, 12 Pieces pro Eyebrow Set. Also, das werde ich mal denken, das ist eine Eyebrow Brush. Das werde ich mal glauben, dass weiter steht da drauf. Aber wenn ich das auch mal für euch und anprobiere, natürlich dann mache ich natürlich noch meine Video und sage euch genau, was da drin ist und sage ich euch natürlich wieder auch. Night Color Tears, Face and Lip Primer, okay? Face and Lip Primer, sowas habe ich auch noch nicht mal gehabt. 2-in-1 Nothing Face Primer and Visual Skin
protect the skin from full external factor and alcohol, moisturizing makeup base, make the skin look healthy and fresh, even under very heavy makeup. Also work perfectly as lip primer under matte lipstick. Directly for use, apply on clean skin, under makeup as primer or at night as zero. Okay, I see you. Schauen, this is so cute. On this is a highlighter. This is how sehr cute. Seht ihr das? This is how sehr cute. Schauen, highlighter. Revolution. This is from Revolution. Die kenne ich. Overnight Lip Mask. Oh, das ist jetzt mal was cool. In dem Fall brauche ich sowas. Und Lipstick 3-in-1. Okay? I see you. Und was ist das hier? Overnight Facial Lift. Okay. I don't think I need to lift. Oh, I need to do so with this Kilo. Glaube ich nur, was ich brauche, ist nur ein paar Kilo abzunehmen, sondern nicht hier eine Lift. Ich bin so wundervoll. Aber warum nicht? Man kann nie früher anfangen, oder? Was denkt ihr? Protection is good. Oh, this is from Revolution Vida Pro. Und das sind Eyeshadows natürlich. Hey. Und das war's. Die Ende von Box. Bleib dabei. Danke, dass du dieses Video angeschaut hast. Und erzähl alle deine Freunde, die sollen kommen und abonnieren. Und do not forget diese kleine Notification. Wie heißt die Klinge auf Deutsch? English Bell. Die Tini. Vergesst nicht, anklicken. So egal wann ich eine neue Video upload, du bist die Erste, kannst du dir sehen. Bitte Leute, lasst mir einfach mal einen netten Kommentar, warum nicht? Make your friends to reach to 1000 followers. Right now, jetzt sind wir bei 100, stopp, ich bin mehr über 100, okay. Jetzt sind wir bei 502 Leute, okay. Also, bevor nächstes Jahr, warum nicht? Share meine Video. Ich weiß nicht, auf was ihr immer wartet. Oder auf diese Notification zu abonnieren, zu like, zu share, ich weiß nicht. Aber, ich würde sagen, do not forget, like, subscribe, share. Until next time, guys, ich liebe euch alles. Subscribe.